Happy Birthday! Hallo FS1, ich schicke euch Geburtstagswünsche aus dem Büro des Verbands Freier Rundfunk Österreich und wünsche euch alles Gute zum 10. Geburtstag. Als gebürtige Salzburgerin weiß ich, wie wichtig und wie rar gleichzeitig alternative Angebote im Kulturbereich, im Medienbereich für junge Menschen, aber auch für alle anderen Altersgruppen sind. Und insofern weiß ich auch um euren Wert in eurer Community. Ich wünsche euch alles Gute, macht's gut, viel Spaß weiterhin und noch viele, viele Jahre mit euren Communities und tollen Sendungen. Ciao!